So, Sohnemann, und was sagst, hä? Was ist denn das? Mein neuer Faltenrock. Oh, passt irgendwie zu deinem Gesicht. Oh. Glaubst das? Ah, hey. Au. Herrgott. Schatzi, du, die Chantal, die muss einen Aufsatz schreiben über Weihnachtsbräuche in der eigenen Familie. Mir fallt da überhaupt nix ein. Dir? Hey! Was ist? Weihnachtsbräuche in der eigenen Familie, fallt dir da irgendwas ein? Brauch. Brauch. Ja, da weiß ich was. Echt? Jedes Mal, wenn dei Mutter am ersten Weihnachtsfeiertag auf Besuch kommt, dann brauch ich erst einmal einen Schnaps. Danke für deine Hilfe. Gern geschehen. Boah, ist das scharf. Sag einmal, was machst denn du da eigentlich? Siehst du da überhaupt irgendwas? Freilich, einen großen Bären. Geh, am helllichten Tag. Der kann hier nicht. Glaubst mir's halt nicht? Geh mal her da. Bitte? Ja, du Fackel! Du schaust der Nachbarin beim Duschen zu, von wegen großer Bär. Also, wart einmal, bis sie sich wieder umdreht. Und bitte. Entschuldigung nochmal. Okay, steigen wir wieder ein und bitte. Passt irgendwie zu deinem Gesicht. Was ist das? Hey! Au! Das hat echt weh. War schon mal gut. Ja, passt irgendwie zu deinem Gesicht. Oh. Das Kissen liegt noch hinten. Ja, du Fackel! Du schaust der Nachbarin beim Duschen zu, von wegen großer Bär. Also, wart einmal, bis sie sich wieder umdreht. Was hätt's dir nicht auch gefallen? Ich weiß doch, dass dir das nicht. Okay, haben wir im Kasten. Ich hab aber gesagt, er geh her und nicht du her. Kann man nicht bei der Sache, kann man mir teilen. Gut, haben wir. Hast du gar nicht gemerkt beim Abdruck.